Vertrauliche Zwiesprache von Ludwig Anzengruber Ich schau, du mein Dirndl, und hättest es auch da, dir ziehmt doch keine Neugier, ich bin ja ein Mann. Und ich bin ein Dirndl, freiledig all wegen, und liegt ja an mir, ist einem anderen nix gelegen. Es ist auch im Grund doch ein Teugertes Frang, man scheut sich vorm Lurgen und mag die Wahrheit nicht sagen. Dann seht ihr's, mein Biberl, das mein ich halt auch. Und liebt man sie recht, geschicht's doch aller Wörter zwar.